Ja. Hier vorgefahren, und dann kommst du hier rüber. Oder da, ja, wahrscheinlich. Hier oben drauf ist noch ein Parkplatz, dass ihr eure Fahrzeuge fotografieren könnt. Das ist Halteverbot. Das ist Halteverbot. Wächst das Halteverbot? Ja, das ist Halteverbot. Ja, für das Fotografieren. Nein, aber er ist dann noch. Du bist auch nicht gebracht, wo du herlaufen. Ja, was du siehst. Mühe zur Musik an. Immer bin ich drauf. Ja. Schau, hier schauen. Da. Und schauen, machen. Oh. Sachen machen.
Das Auto hat gewonnen. Der René Miloni. Der schon mein Auto hat. Gibt's das? 3, 2. Er hat wieder die Piste angepasst, oder? Der Fahrer ist in Köln, hat nachgelassen.
Also meine ist schon gegen sehr vorne was ich auch drin habe, ist vorne der Overdrive, wo man gerade da ist noch tiefer mit Steinen drin. Das hast du vorher aufgestellt, oder? Musst du schauen, hinten geht es nicht. Es geht nicht, Sven. Ja, aber du musst ja herfahren. Und gehst du ausholen? Sorry, aber Wenn du dann siehst, die Leute freuen und so, das ist... Ja, aber die Adi hat doch Freude gehabt. Aber jetzt haben wir es auch mal gemacht. Ja, so, aber... Ich sehe dann einfach, Er geht kurz Sachen drauf. Ganz legen. Hast du vor die Würfel? Ja, das ist einfach sehr klein. Ich sage immer Anstand, das ist eigentlich immer der Fall. Ja, das ist scheiße.
Boah, nein! Ah! Langsam zurückgehen. Papi, das ist ein Flachstein. Hast du nicht dort schon drauf gemacht, dass man Aua! Ja, wieder die Stoßstange angestellt, wenn beim Stein. Ja. Jetzt ist die nochmal. Vorne rechts ist hier gestanden, wo die anderen drei. Ich habe nicht mehr unten, aber ich glaube, wir haben doch Platz. Genau, das sollte noch. Jetzt. Papa, Eben, so sagst du, wenn ich noch nicht Leute so machen, gell? Giftige Leute. Jawohl. Jawohl. Holy Cannoli! Woher warst du? Ja, unter den Brücken. Ja, wenn man das Signal durchlässt. Falsch fahren, 20 Punkte abgezogen. Du kannst ja gerade runter dort, Peter. Ja. Ich kann fahren. Sauer, so ein bisschen, Ich muss schnell runtergehen. Oh, Blätschaden! Oh, ja, Herren! Aber da müssen wir wirklich wissen, wie wir finden. Kein Wind. Die Schmiede kommen mit Unten durch kannst du auch nicht. Ah, das ist super. Muss schnell anhängen.
ist schon fast zu einfach. Hä? Ja, geht, da geht es überall. Das ist schon fast zu einfach. Papa, du musst ja auch nicht gerade... Hey! Ja, ich sage nicht mehr Finger auf die Fernsteuerung. Nein, ich will nicht so wegstehen. Ja. Kannst du hier gerade warten? Das ist drüber und weg. Hoi, hoi. Fahr gerade ein bisschen fort. Bitte warten. So. Kann ich so sagen, jetzt ist es Ja, voor de tournee. Lange zitten. Einer bist du auf dem Seil. Okay, ich komme mit der Rettung. Ja, ja, du hast da nicht Wer nicht hat? Nein, dann hast du eigentlich nie so was findet das du? Nein, geht aber nicht. Das ist halt eine Rechnung nicht mehr.
Du hast schon mal kommen? Ja, ja. Nein, ja. Vor der Ferry gibt es hier unten, man kann schon mal Ja, ich bin rum. Ja, genau. Ich weiss nur nicht, wie es durchgeht. Links. Genau. Nicht chemisch. Nein, das ist wirklich cool. Ja, es ist ja nicht gesagt, nein, ich finde das haben jetzt vorhin Sarah gesagt. Ja, ja, wir kennen das. Ja, genau. Nee, das